Das Ross bleibt stehen, zittert und schnaubet. Ein furchtbarer Mensch! Er ist nicht groß und nicht stark, aber listig und bös. Er schlägt den Pfahl im Boden, macht aus Fasern einen Strick und mit dem bindet er mich an. Und was er alles treibt, wenn er mich will reiten, das kann man sich gar nicht vorstellen, wenn man kein Ross ist. Und wenn ich alt bin, dann verkauft er mich am Müller. Dann kann ich ewig schaffen und zuletzt werde ich geschlachtet und gefressen. Ich suche ein Land, wo es kein Mensch hat. Und galoppiert davon. Kaum ist es fort, kommt der Kamel den Herd stürmen. In seiner Täube hat der Leu gemeint, dass sie jetzt ein Mensch, hat sich duckt und grad wollen aufs Los springen, aber ganz hat ihm zugerufen: Hör auf, König, das ist kein Mensch. Das hat ja vier Beine und nicht zwei. Das ist nur ein Kamel. Das ist ein ganz braves Tier. Das ist sicher auch auf der Flucht. Der junge Leu hat ganz verstaunt den Kopf geschüttelt und gesagt: Bist du wirklich ein Kamel? Hast du auch Angst vor einem Mensch? Du bist doch so groß und stark. Kannst du dich nicht einfach vertrampeln mit deinen langen Beinen? Das Kamel hat den Kopf hängen lassen und mit einer traurigen Stimme gesagt: